Neritina polygera, wird bis zu 3 cm groß und ist für uns bei Garnelio mit Abstand der beste Algenfresser unter den Süßwasser- oder Brackwasserschnecken. Das Verbreitungsgebiet dieser Art befindet sich in Südostasien, und zwar von Taiwan über die Philippinen, Indonesien, Papua-Neuguinea bis hin nach Australien. Diese Schneckenart ist wie alle Neritidae zweigeschlechtlich. Es gibt Männchen und Weibchen, allerdings lassen sich diese durch äußerliche Merkmale nicht unterscheiden. Als typischer Aufwuchsfresser frisst diese Schnecke alle Arten von Algenbelägen und geht sogar an harte Grünalgen oder Punktalgen an der Scheibe. Auch glibbrige Biofilme sind genau ihr Ding. Diese Art bevorzugt mittelhartes bis hartes Wasser mit einer Temperatur von 20 bis 30 Grad Celsius und einem pH von 6,5 und drüber.